Wir gambeln nur das weg, was wir gewonnen haben. Realtalk, ich bin jetzt Superstar. Ja! Schön, Kevin! Digga, das war ein richtig dicker, das war ein richtig dicker. Ich hab Shampoos geholt. Wir müssen aufhören, jeden fucking Abend uns Alkohol zu kaufen. Du bist ein Spielverderber, ich setz mich mal hier mit Emil. Ja dann, dann mach doch mit ihm die Dönerbude. Mein Bester, ich hau mir jetzt den einmal rein, oder willst du auch mal, du kannst auch mal einen Schluck trinken. Nee, zieh weg, ich hatte heute schon zwei Bier beim Essen, also hier beim Arbeiten.